Servel Podcast, dat sie Blicke han d Kulisse vun engem vun de gréessten Emploiern zu Lützeburg. Mir bringen ech méi no und die faszinéieren a vielfältig Welt vun der CRL. Willkommen zu einer neuen Ausgabe vom CRL Podcast. Mein Name ist Sandy Nonweiler, Chef de Service Kommunikation und Pressesprecher bei der CRL. Bei mir heute am Studio ist Vanessa Kumm, Präsidentin von der Fête de la Musique ASBL. Und wir sprechen heute über die Fête de la Musique Ausgabe 2023, den ihren Auftakt den 16. Juni bei uns beim Funi hat. Herzlich willkommen, Vanessa, oder ich könnte heute sagen, willkommen, bienvenue, welcome. Merci, dass du heute bei uns bist. Merci, dass ich dabei sein. Kommen wir direkt los, Vanessa. Die Fête de la Musique an CRL, das ist ein Duett, das ist eine Freundschaft, die jetzt schon bis lang geht. Sämtliche Auftakte an Pressekonferenzen und schon bei der CRL stattfand. Die wievielten Ausgabe von der Fête de la Musique ist das? Wenn ich finde, Fête de la Musique das Jahr statt? Ja, aber wie du richtig gesagt hast, als die Inauguration des 16. Juni, das ist aber ein Freuden. Wir machen das Freudesmäus 8 Uhr, wieso ist der Funi, im Funiculaire zum Kirchberg. Und da gehen wir begleitet von den Hundestrüpp, das ist eine flott Coverband, die da hoffentlich den Morgen ein bisschen abhaben wird. Und die Fête de la Musique das Jahr dauert bis den 21. Juni. Das ist effektiv den traditionellen Fête de la Musique Tag. Auf Frankreich ist es an den 80er Jahren so gegründet gehen, also als eine Initiative, die erst nach aus Frankreich kommt, für die Musik generell zu feiern. Ab dem 21. Juni hier im Land gibt das ein bisschen viel gehen. Darüber schätzen wir nur nach, über die Unzahl von Konzerten, die an dem Kader organisiert sind. Und dafür machen wir das heute zu Lützeburg aber per Dich, also vom 16. bis 21. Und heute zu Lützeburg im Gegensatz zu Frankreich, die das schon seit 8 Jahren machen, ist das recht die 22. Edition, was da eigentlich schon viel Sinn, aber nicht so viel wie zu Diddling. Zu Diddling wird die Fête de la Musique das Jahr für 30. Kehr organisiert. Also sie sind schon ein bisschen lang dabei. Auch wie die Ugda, die 100, wenn ich mich richtig erinnere, an der Zeit auch mal an den Tisch von der CRL gemacht. Das sind sie da tatsächlich Live-Konzerte gespielt haben. Also die sind alle gut schon ein bisschen lang dabei wie der SBL Fête de la Musique. Mit der SBL Fête de la Musique geht es seit 2001. Und das ist, wie gesagt, die 22. Edition. Ich komme zurück auf die Ouverture, den Auftakt, also des 16. Juni, bei uns beim Funiculaire, du sagst, Hundestrüpp, morgens frei und mal Dauer. Ich meine, geht aber dann noch ein Kaffee, oder? Aber da gibt es effektiv einen Kaffee, der wird gesponsert von der CRL. Vielen merci dafür. Kaffee am Mütchen, weil da wenn sie schnell ein Kohl los sind, dann darauf sehen, dass sie sicher wackrig und fit für den Weekend zu starten. Na ja, dann haben wir da schon ein bisschen Reklam gemacht und hoffen, dass ganz viele Leute dann bei uns auch stehen bleiben und nicht schnell dann vom Funiculaire Tram oder direkt auf die Arbeit rennen. Schon gesagt, CRL an Fête de la Musique, das ist ein Duett und den nicht direkt denkt, aber wie wir gerade sagten, das ist nicht die erste Kehr, wo wir als Partner mit dabei sind. Ja, aber ich muss gestehen, ich bin recht seit 2 Jahren Präsidentin von der Fête de la Musique und recht seit 3-4 Jahren dabei. Ich muss mich ein bisschen informieren, wie all das die Kollaboration ist. Aber wenn ich das richtig verstanden habe, ist die entstanden auf der 15. Edition von der Fête de la Musique, dass der CFL, der ASBL Fête de la Musique bei der Promotion, bei der Kommunikation immens viel seitdem nach dem greift. Und das hat dem angefangen mit, ich weiß nicht, ob ich das erzählen habe, den Patz kann nicht rausschneiden, dass ob den Lokomotiven von den Zig tatsächlich groß Reklam gemacht haben als Demos für die Fête de la Musique, was eine phänomenale Visibilität gehen hat und seitdem tatsächlich die Fête de la Musique nicht mehr, und brauchen die Leute nicht mehr erklären, was das ist. Voilà. Ja, ich meine, das ist ein ganz gute Sache und wir unterstützen das gern. Ich meine, das gehört auch bei uns dazu, für Kultur mit zu unterstützen und ich meine, da können wir so Sachen an besonders eben noch die Fête de la Musique eine flotte Plattform bieten. Kommen wir ein bisschen an die Hälfte von der Ausgabe des Jahres und holen die in die Lupe. Wie viele Konzerte und Musiker sind dann das Jahr vertreten?
Musiker hun ich persönlich net gezählt noch net mit aber über 250 Konzern ganz Land voilà, Musiker nicht gezählt für wat will Donner auch Fanfahrer sind also ja so viel Musikvereine hier am Land an wann in all die Orchestre ging zähle wie viel Musiker der Technologien das sind wirklich viel an sind eben 250 Konzern statt ganz Land ob von Burschend aus dat die nördlichsten Staat Bühnen so an die länger die südlichste Bühnen also können den überall hin sowohl mal öffentlichen Transport wie auch zu Fuß von den an der Stadt wohnt weil hier an der Stadt ginet verschiedene Bühnen also sind wirklich immens viel Konzern über die Poetisch und das für Jiren bis dabei für all gut für all Alter. Ganz genau an alles gratis also ganz genau dat also das sind ein inklusiv fast Musik wie man ja wissen aus eng Disziplin die jiin uspricht durch die Schule de Mo nach gezählt es ging eng über 30 verschiedene Genren und Musik die Werte gespielt gehen an denen die ich an inklusiv geht nicht nimmen das sind tatsächlich all Genre von Musiker auf der Bühne stehen also sie wird Schüler oder die ganz jungen Schülerbands junge emergent Künstler bis hin zu professionellen Musiker aus dem Land und aus dem Ausland an das auch inklusiv weil eben wie sie gerade so gratis ist an dem nur für jeden accessibel ist. Wann ich lo bisschen gucken die verschiedenen Genren schmengen iwwer go streite jo bekanntlich net ginet da do Genren die besonders gut kommen an die vielleicht auch all Joer rumkommen also die tatsächlich all rumkommen Schatze kurz erwähnt das sind Musikvereine Fanfaren in der Stadt an all eng Musik mit den Fanfaren an all Dorf an dat sind die grad die eng wichtig Plattform Kader von der Vettlermusik kreen und an auch also das jo quasi sprangbriet für die Jungmusiker bis weiter an eng Musikschule aber wenn sie bis an enger Musikschule sind dann dürfen sie auch am Kader von der Vettlermusik wie zuerst noch an der Fußgängerzone stehen durchspielen oder wie zu Diddling auf Bühnen spielen auf denen da später am Laufe vom Movement mal eng etabliert Bandwert spielen also wenig am Laufe vom Jahr kann ihn schon mal so enger Gelegenheit rechnen das ist eine Erfahrung die unvergleichlich ist. Ja, ich meine, wir haben wirklich gut Fanfaren hier im Land, die auch international auf Konkurren erwähnt sind, und die können ihren Programm ja dann noch adaptieren, je nach Gusto, wie die Zuschauer eben dann da stehen. Ne? Genau, ja. Du hast just Fedro gesagt, von Norden bis Süden. Vielleicht kannst du ein bisschen sagen, wohin sich dann überall Konzerte kann lauschen am Land. Also ja, es sind tatsächlich 23 Gemengen auf denen Konzerne organisiert sind das sind nicht just 23 Organisateuren sie bald 30 verschiedene Organisateuren und ich will sie nicht alle Götten hier auf 4 Heven du musst sprechen nicht Kader mehr ich gebe der Fleisch pur auf 4 Heven das sind die Bösselsche méi spezial sinn wie zum Beispiel Welle stehen die hunne ganz urischen Dörfkehr den also meinst Flot ganz viel Pavé eine kleine Sprangbour an du hue den all Joers iwwer de ganze weekend das de 17. bis den 18. Juni och mal eng Kannerbün also du können Kanner aus der Gemeng dann op Bühn sind da dann bis du 100 Stecker schon impressionant das also am Osten Hülle Burschend schon ugeschwart Burschen das ja für alleréischte Käier dabei die hun Schloss zu Burschen für die noch nie do waren an ich mein spannend aus dass das den Zugang zum Schloss das ja dann gratis aus also du exceptionell für die Gelegenheit dass du den Zugang gratis normalerweise muss ich bezahlen für ein Schloss ran für das Besichen zu gehen an die Burschen der Leute hun für das Vettlermusik also für alleréischte Edition Rangen Jazzprogramm zu summe gestalten
weil das sind lokal Jazzmusiker, wie wir alle gut wissen, sind Jazzmusiker heißt im Land qualitativ immens gut, sie sind großen Weg, gehen bis nach Japan auf Tournee und so weiter, also dass ich mal da nicht gegen einen go lassen. Und auf der anderen Seite, also Burschen, das für die den Jazz gern hun, für die Punk oder Punkrock gern hun, die sollten echt an den Süden gehen, zu Kehl Tating, die hun tatsächlich ein Rang Punk-Soiree und die ist dann traditionellen Datum von der Fettler Musik dem 21. Juni. Das macht an der Woche, nicht? Das Mittwochs Oves, war aber denke ich nicht schlimm, als will in zu Kehl die Lokal-Punkband Versus You oder Petrograd gesagt an, die hun fertig brücht für die amerikanische Punkband Black Flag auf Lützburg zu kriegen. Das ist eine Band, die aus den 70er und den 70er gegründet ging aus und die existieren noch immer. Die kommen dann auf Lützburg ein bisschen Stadt Kehl obrüsseln. Immens flott, also auch immer high an der Stadt bei der Asti. Also das die kümmert sich die Animation von der Quartier Eich, Dummelding, Weimarskirch. Das ist eine immens flotte Atmosphäre bei ihnen am Lavals Park. Durch den Deckbeam, also wenn die Sonne knüpft, dann also noch arrangiert, das ist ganz gemütlich. Und bei der Asti, die sind seit ein paar Jahren da aktiv, denen gelingt es immer für die Leute aus dem Quartier mit anzubannen. Und das ist auch immens flott, weil das eine große Communität da gehen am Lavals Park, dass die organisiert Tierfettler-Musik immer Sonntag, dem 18. Juni. So, das war ein bisschen viel Programm bei Ihnen. Vielleicht einfach proposieren, wo kann Ihnen das ganz dann noch lesen, wie das in sich dann das beste Alkeiers für den oder den Tag oder die Stunde kann raussichern. Ja, den Tipp, den ich kann geben, ist für auf die Internetseite von der Fettler Musik zu gehen. Das ist den www.fettlermusik.lu. Das schreibt ihr in einem Wort, das ist ganz einfach. Und da finden das ganze Programm. Es kann ihr pro Datum ein Tri machen, es kann ihr auch pro Genre ein Tri machen. Und du gibt da 35 verschiedene Genres, die ihr kann auch klicken, dem nur wie sehr gut aus, von denen du was den am liebsten lauscht. Genau, und kann ich eigentlich auch, da tun wir mit dem Vierdro geguckt gehabt, pro Location, pro Ortschaft kann ich auch Absolut, ja. Ganz praktisch, kommt ja aus Vierdro schon ein bisschen, die war Organisateur der Organisation geschwart, für so etwas zu organisieren, das ist ja aber schon mal ein großes Ding. Absolut, ja. Die meisten fängt mit der Organisation no der Fettler Musik schon an. Das ist wie Christach, no Christach als Firo Christach. Ja, das ist genau das, richtig, ja. Das heißt, du hast dann während dem Sommer die meisten Organisatoren zum Beispiel, wenn sie Bands an das Ausland gehen, die muss schon dann du aufrufen, wen ist disponibel für das nächste Jahr. Daten kennen wir ja all, das ist ja immer allerspätestens den 21. Juni. Und was aber no der Pandemie bisschen mehr schwierig ging als für alle Organisatoren, als tatsächlich die Inflation. Das heißt, für verschiedene Organisatoren geht es immer mit teuer und sie wollen ja aber trotzdem die Musiker und Bands fair bezahlen. An dem nun wird da geguckt, wen sie wo können spuren, wen sich dann am besten aufschwätzt für all die Infrastrukturen und Technik, Material sich können abzählen. Wie viel Druck gesagt. Also hier im Land sind es bald 30 Organisatoren und so viel Equipment haben wir nicht unbedingt am Land, so dass es effektiv nicht anders möglich ist, für die Musik abzudelen. Und das sind halt die Herausforderungen von einem Organisateur, und wie ich von der Inflation geschaut habe, also preissteuerisch, du siehst verschiedene Organisatoren, zum Beispiel von den ASBL sind die einen kleinen finanziellen Encouragement bei der ASBL Fettler Musik aufrufen. Aber für das alles, die ganze Prozedur dauert eine Zeit schon. Das heißt, die einen Organisateure fangen wohl mit der Programmation schon am Laufe des Sommers an und die anderen müssen darauf warten, einen Retour von der ASBL zu kriegen. Ob sie dann die finanzielle Hölle von der ASBL kriegen oder nicht. Das ist nicht ganz evident. Also, dafür fängt der ASBL Fettler Musik auch relativ frei mit den Prozeduren an. Also
iwwer de Winter schon machen wir ein Pot de Partenaires, also all Organisateur, den bei der ASBL Fête la Musique mat promoviert gëtt, als quasi ein Partner von der ASBL an den Pot de Partenaires, der laut die Prozedure quasi an. Da gehen dann all die Partner gewohl, was für Deadlines die muss respektieren, wie zum Beispiel, wenn sie tatsächlich eine finanzielle Hilfe brauchen, nicht alle Partner brauchen eine finanzielle Hilfe, aber wenn sie dann so eine brauchen, dann müssen sie hier UFRO bis Februar gehen hun, und da können die Jury zusammen, die Jury den hält fest, evaluiert alle einzelnen Dossien, hält fest, wie viel Prozent von ihrem gesamten Budget das sie dann Werte können kreieren, weil das Fête la Musique hat auch ein ganz serrierten Budget, den Montants können so hoch, den das Bell zur Verfügung hat. Das heißt, das nicht einfach die alle Organisateur in faire Montant auszubezahlen. Wir gehen als alle gute Mai. Mit muss ihr wissen, dass das Jahr tatsächlich von denen 90.000 Euro, die ugefrot sie gehen am Totalen, konnte man 52% ausbezahlen. Mehr war nicht dran. Ne? Wir probieren immer jeder ein bisschen zu gehen, aber voilà. Und dann, ob sie so eine finanzielle Hilfe kriegen oder nicht, mussten sie natürlich bis zu einem gewissen Datum am März, April doch immer als die Informationen gehen, für das dann den Internetseite gefedert kann gehen. Ne? Weil die 250 Konzerte mussten alle auf den Internetseite kommen, und den Internetseite muss Presse für Pressekonferenzen war, so dass das alles aber über ein halbes Jahr lang Arbeit bedeutet, wenigstens für das SBL, sprich Arbeit für die Organisatoren. Wie spüre mit dir das ein groß Fred dran anspringen, dass ja auch etwas Flottes von den Leuten mit Musikern kann begeistern, surtout mit der Covid-Zeit, die wir hatten. Ich kann mich erinnern, 2021 war nicht mehr so eine Pseudo-Online-Version, wirklich Version reduit. Und ich kann mir gut vorstellen, wenn es wieder auch noch passt, war das ja mal im Moment noch so ausgesagt, dass man da ganz viele Zuschauer oder Nolaustra dann kriegen auf den verschiedenen Ortschaften. Komm, ein froh, die man wirklich brennenden at den Neel, op wat friest du dich dann am meisten op der Fête de la Musique, oder wat für ein Auftritte allgemein, wärst du jumpe von Location to Location, oder hast du schon den Coup de Cœur rausgesicht? Also ich freue mich ja hauptsächlich immer mich in das Publikum zu mischen. Ne? Das ist das, worauf ich mich tatsächlich allkehrs freue, egal ob ich bei einem Konzert stehe, am Kader von der Fête la Musique oder auch so. Bei der Fête la Musique freut es mich am meisten, weil eben gerade durch die Gratuität von den Konzerten alle möglichen Menschen für eine Bühne stehen und sich die Konzerte können lauschen und dort noch können genießen. Sowohl für die Leute vor der Bühne wie auch die Leute auf der Bühne. Zumal die Jungen, die dann nicht unbedingt nur für ihren Eltern spielen, mir auch mal für Leute, die sie nicht kennen. Das sind so Momente, auf die ich mich am meisten freue, für dann den Leuten Gesichter zu sehen, die Satisfaktion, die Musiker haben und die Freude von den Zuschauern. Lo habe ich effektiv ein paar Favorites, die ich so aber nicht, weil für hier will, finde ich unbedingt, weil dem engen Show zu klauen. Mehr effektiv auf den ich probieren so viel wie möglich von den Konzerten zu sehen, für durch das Land zu reisen. Ich werde da Freudesofes hauptsächlich an der Stadt wohl sehen, weil die Freude für die Musik traditionell immer den daraus von den Konzerten an der Stadt Lützeburg. Und dann Samstags und Sonntags sind so viele Konzerte in das Land. Zum Beispiel, die ich schon nicht erwähnt habe, das sind die zu Niederanwen beim Kulturhaus, da das immer eine Flottgelegenheit für mit der Familie Konzerte zu lauschen. Das ist direkt neben dem Kulturhaus zu Niederanwen an einem kleinen Park, da ist ein Wies, auch mal große Bäume, viel Schild, also das ist ganz gemütlich, die noch immer interaktiv Spieler für größere Klänge auf der Platz. Und voilà. Das nicht einfach sich einzigen rauszuheben. Ich bin die gern Punkmusik auch lauscht, dass ich wahrscheinlich oft Kehltät den auch gehen, den 21. Juni für Black Flag zu lauschen. Und voilà, jeder muss seine Favorites selber finden im Internet sieht, den ich wieder genannt habe, also fetlamusik.lu. Und voilà, das für, wie gesagt, für jeder etwas dabei.
Tipptopp, also du musst mich so immer mehr vierwärts mal gucken, wo mich dann verschlägt. Kommen wir einfach zurück auf Anfangs von den 2000er an die Organisation und so weiter, wie an der heutigen Form organisiert ist. War das dann der kulturellen Impact, wusste ich so von der Fête de la Musique für andere Sachen? Also wie ich schon gesagt habe, die Musik ist die Disziplin, die am zugänglichsten ist. Es sind wir nicht sicher, ob Fête de la Musique, sprich Musik generell, einen Impact auf andere Disziplinen generell hier im Land soll gehabt haben. Das ist die Disziplin, die am zugänglichsten ist und vielleicht über das Sprungbrett auch, dass ihr dann noch mal Kontakt hat mit anderen Disziplinen wie plastische Kunst oder Theater oder voilà. Und das ist schon spannend für zu gucken, wie die Musik evoluiert hat an der Zeit. Ich finde so, dass wir mal mehr Musikvereine gesehen am Land, weil der geht schon seit Hunderten von Jahren. Das Jahr feiert zum Beispiel die Boneweger Musik 125 Jahre und die werden auch im Kader von der Fête de la Musique extra und für die allererste überhaupt Konzerte organisieren. Schätzen, dass es an den Ugangs 2000er Jahren ein Boom ging ist. Und dieser Boom als gesellschaftlich durch die Fête de la Musique auch weiter gedroht ging. Wir hatten an Ugangs 2000er Jahren zum Beispiel die Emergenza-Festivalen an der Kufa zu Asch. Da sind extremst viele Bands entstanden, gegründet gehen, sind so viele Musiker geboren gehen an den letzten 20 Jahren. Und wir schätzen, dass es der musikalischen Evolution vom Land sicherlich geholfen wird, für auch die Kader, die Musikerkader zu setzen, professionelle Kader, Professionalisation aus durch den Rocklab und Rockhallen und all die Infrastrukturen, die entstanden sind, weiter gefördert gehen und sie weiter evoluiert gehen. Und voilà. Wir haben viel gesagt, Fête de la Musique ist wie Christtag, no Fête de la Musique ist für Fête de la Musique, du hast gerade ein bisschen einen Abblick gehen, was alles organisieren ist. Wenn du Lust hast, du auch eine Hand mit uns zu packen, und mitzuarbeiten, wo gibst du denn hier verweisen? Ja, Maja, also Hilfe wird immer gebraucht, tatsächlich. Es sind tatsächlich Volunteers, die als nur der Pandemie bis verloren sind, die sind ja immer Männer da mittlerweile. Aber wenn sich da engagieren, dann sollen sich am besten bei den Organisateuren selber melden. Ne? Wie viel drin erwähnt, das sind aber ein großes Stück. Also das wird das relativ groß. Es gehen Gemengen wie Mama, die all Jahr ein großes Fête de la Musique organisieren, Diedling, die Stadt Lützeburg etc., die viel Gemengen, die immer Hilfe brauchen und noch die kleinen ASBLen, wie die Asti, die ich schon erwähnt habe, oder eben beim Kulturhaus zu Niederalven, brauchen immer Hilfe. Das geht die Hölle auch über die Lokalvereine assuriert, was den vielleicht auch noch motiviert, nicht nur, dass ihn da ganz nur bei den Musikern kann sein als Volontär. Es kriegt ihn auch ein extra T-Shirt. Weil das Fête de la Musique möchte all Jahr extra T-Shirten mit der aktuellen Visibilität von der diesjährigen Edition. Und so ein T-Shirt kann ihn dann kriegen und dann hat er ein Datum drauf und eine schöne Erinnerung für mein Team zu holen. Ja, das ist ein bisschen so die T-Shirts, die in den Konzerten dann noch kauft mit den Tourdaten. Ganz genau. Mit der Hundstronnapur am Schafleien. Vanessa, ich so vielmals merci, dass du hier warst. Ich hoffe, wir haben wirklich die Leute Lust gemacht, die also hier nur lauschen, für Lunzen zu kommen, für Lauschen zu kommen. Wirklich vielmals merci, dass du hier warst. Vielmals merci, dass ich schon kommen. Hat ganz viel Spaß gemacht. Ganz gerne. Und ich so noch einen Nullaustra merci an bis die nächste Kehr. Adi. Adi.